When we talk about covenant, wenn wir vom Bund sprechen, we are talking about God's relationship to us. Dann reden wir von der Beziehung von Gott zu uns. The relationship, die Beziehung, we have with God, die wir mit Gott haben, is unconditional. Die ist bedingungslos. Oh, let me say it again. Ich sag's noch the mal. Relationship we have with God, die Beziehung, die is wir mit unconditional. Gott haben. Listen to me. Hör zu. How can you live your life? Wie kannst du dein Leben leben? And work und arbeiten for 30 something 40 years. Für 30, 40 Jahre. And you end up retiring. Und dann gehst du in Rente. And instead of you to be happy, statt dass du glücklich bist, you commit suicide. Begehst du Suizid? Because you have realized, weil du realisiert hast, all your life, dein ganzes Leben lang, you have not been working, hast du nicht gearbeitet in, the job, in dem Job, that makes you happy, der dich glücklich gemacht hat. All your life, dein ganzes Leben you lang, have been working for the society, hast du nur der Gesellschaft wegen gearbeitet. And you find out, und du findest raus, that when you are retired, dass dann, wenn du in Rente gehst, instead of you to relax, statt dass du dich da entspannst, and start enjoying life, und das Leben genießt, you find out, findest du raus, that you are so sad, dass du so traurig you bist, are so depressed, dass du depressiv you bist, are so weak, dass du schwach and bist, you feel like dying. Und du fühlst dich eher nach Sterben. What is that for a life? Was für ein Leben ist das? How can we live a life like that? Wie können wir so ein Leben leben? Listen to me. Hör mir zu. You can change that today. Du kannst es heute ändern. If you discover who you are, weil wenn du entdeckst, wer du bist, what God has put in you, was Gott in dich gelegt hat, you can change all that today. Dann kannst du das heute ändern. Let me tell you the secret of every believer. Ich sag dir das Geheimnis von jedem Gläubigen. That is going to make it in life. Der es schaffen wird im Leben. You must have what I call a tough skin. Du musst eine dicke Haut haben. Somebody say tough skin. Sag mal eine dicke Haut. Our God is a covenant keeping God. Unser Gott ist ein Bundhalter. Can you prophesy to your neighbor? Kannst du mal deinem Nächsten prophezeien? And say, neighbor, und sag, Nachbar, don't jealous me, sei nicht eifersüchtig auf mich, because I know, weil ich weiß, what God has in stock for me, was Gott bereit hat für mich. It shall surely come to pass. Und das soll geschehen.